Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Minecraft. Wir befinden uns ja momentan immer noch da richtig schmackhaft in der Höhle. Wir haben ja momentan eine Eisenrüstung, sieht ja ziemlich nice aus eigentlich. So der Nagato voll in Eisenrüstung, passt doch, mit der Spitzhacke in der Hand. Ich habe gedacht, wir tun jetzt mal die Folge direkt mal weiter schauen, dass wir da mal noch ein paar Materialien können sammeln und vielleicht ein bisschen weiter runterkommen. Eisen haben wir ja schon mal wieder ein bisschen zusammengesammelt, aber wir haben ja da noch unsere Eisenspitzhacke. Ich denke, das sollte ja eigentlich mal langen. Dann würde ich sagen, dann gehen wir jetzt mal weiter durchforschen. Ich bin ziemlich unsicher, wo wir beim letzten Mal stehen geblieben sind in der Höhle. Aber wir schauen doch direkt einmal nach. Da haben wir noch ziemlich viel Kohle, die ich übersehen habe. Aber ich bin mir unsicher, ob es da ist. Muss mich jetzt noch mal schon ein bisschen erkunden, aber ich glaube, es wäre der Weg gewesen. Kohle lassen wir jetzt einfach mal liegen. Dann lassen wir jetzt einfach mal liegen. Jetzt gehen wir zuerst mal schauen, da, ob sich da unten immer noch so viele Slenders verstecken. Für mich sind das kleine Slendermans. So. Oh, wir haben das ziemlich gut ausgeleuchtet. Wir müssen einfach schauen, dass wir wahrscheinlich noch ein paar Fackeln mehr machen. Da haben wir gerade nochmal Eisen gefunden. Das könnten wir wegtun eigentlich. Also wie es aussieht, hat es so ziemlich wenig Monster momentan unterwegs. Außer die Löli dort hinten. Kann ich da keine Fackel rein? Oh, wow! Woher ist jetzt der gekommen? Ich werde immer so verschreckt von hinten. Wieso kommen die immer von hinten, die Lölis? So. Jetzt gehen wir mal schon da güchseln. Jetzt muss ich gerade mal schon schauen, ob wir sonst mal da in die Ecke da hinten gehen. Weil von da sind ja immer ziemlich viele Monster hergekommen. Dass wir jetzt da einfach mal ein bisschen mehr ausleuchten. Zack. Zack, zack. Oh, da unten sehe ich auch schon gerade Gold und noch etwas. Aber ich wollte jetzt da mal gerade noch schnell. Oh nein, da geht es noch ziemlich viel weiter. He? Redstone da unten, okay. Ich glaube, wir leuchten jetzt wirklich zuerst einfach mal komplett aus, bevor wir da anfangen, gross irgendetwas zu farmen. So, da ist nämlich jetzt schon in dem Gelände. Dann würde ich sagen, dann können wir ja jetzt. Ah, okay, komm da rauf. So. Jetzt können wir ja da gerade mal schnell ein bisschen etwas abfarmen. Ich benutze jetzt sogar mal aus dem Tierspitzhack. Was ist das da? Das habe ich keine Ahnung, was es ist. Was ist das? Lapis Lazuli. Lapis Lazuli, okay. Keine Ahnung, was das genau soll sein. Aber wir nehmen es jetzt einfach mal mit. Da könnte ich, glaube ich, noch schnell am besten noch schnell eine Fackel anmachen. Damit es da wirklich auch gut ausgeleuchtet ist. Ich habe keine Lust, dass wir da plötzlich wieder überrascht werden, die ganze Zeit von irgendwelchen Monstern. Und besonders nicht irgendwelche Creeper, die plötzlich hinter mir sich in die Luft sprengen. So, komm, die Kohle nehmen wir auch gerade mal noch schnell mit. So, voilà. Jetzt haben wir sogar ein bisschen Gold gefunden. Für was wir Gold können am besten brauchen, weiss ich gar nicht, ob das überhaupt etwas bringt. Früher war das recht schwach gewesen. Besonders für Rüstungen hat sich dann eine Eisenrüstung schon wieder mehr gelohnt als eine Goldrüstung. Aber ob das heutzutage noch gleich ist, weiss ich nicht. Oder für was ich genau Gold sonst noch brauchen könnte. Also wenn ihr da eine Idee habt, wäre ich auch froh, wenn ihr mir das könnt sonst schnell in die Kommentare schreiben, für was ich das genau könnte brauchen. Und dann kann ich mir das nämlich genauer noch anschauen. So, jetzt müssen wir aber noch auf diese Seite, genau, weil da haben wir noch ein bisschen Eisen. Also ich glaube, vom Farmen her sind wir schon ziemlich gut dran. Also jetzt vom Eisen her, jetzt haben wir wieder noch ein bisschen Gold gefunden, dann haben wir noch irgendetwas Blaues gefunden da. Ich weiß, Lapis Lazuli. Da steht Lapis Lazuli. Was ist es? Lapis? Meine Güte. Blaue Farbstoff. Lapis Lazuli. Für was brauche ich das? Keine Ahnung. Wir nehmen es einfach mal mit. Wir nehmen es einfach mal mit. Da unten haben wir noch Redstone gehabt. Das nehmen wir doch auch gerade mal noch schon mit. Ich muss sagen, es geht wirklich einiges schneller mit unserer Eisenspitzhacke zum Abbauen das Zeug. Und ich glaube, Redstone können wir ja immer noch gut gebrauchen. Da haben wir jetzt noch nicht gross rumgeschaut. Dort oben sehe ich noch Eisen. Es ist aber die Frage, wenn ich dort ankomme oder ob ich jetzt das. Ach komm, ich ignoriere das jetzt mal ausnahmsweise. So, dann wir da noch schnell ein bisschen ausleuchten. Da haben wir noch viel Wasser. Okay, ich versuche aber jetzt trotzdem noch schnell entgegenschwimmen da. Let's go. So, dass wir da einfach mal ausleuchten. Jetzt haben wir nur noch 3 Fackeln. Ne? Und die Höhle nimmt einfach kein Ende. Die Höhle nimmt einfach kein Ende. Ich habe keine Ahnung, wie wir die Höhle gefunden haben. Aber wie es aussieht, haben wir da wirklich einen riesen Jackpot gemacht damit. Wie es aussieht, haben wir damit wirklich einen riesen Jackpot gemacht. So, die Kohle da am Boden lasse ich mal weg. Ich glaube, es wäre schon mal praktisch, wenn wir wirklich mal würden schauen, dass wir irgendwie einen Kübel könnten basteln. Damit wir eben das Wasser und die Sachen könnten wegnehmen. Oder kann man, also ich bin mir unsicher, ob man die Zugänge auch einfach kann zumachen kann. Aber ich glaube, am besten lasse ich es jetzt mal dran, damit ich weiss, wo wir etwa genau stehen und wo wir sind. Damit ich weiss, da beim Wasser ist, haben wir noch nicht durchforscht. So, voilà. Eisen, Kohle lasse ich jetzt einmal ausnahmsweise mal dran, weil ich glaube, da sind wir schon ziemlich gut dran. Jetzt muss ich schon schauen, habe ich Hölzchen mitgenommen? Jawohl. Können wir das ja sonst gerade wieder vereinen, damit ich da wieder ein paar Fackeln habe. 52 sind schon ziemlich anständig wieder. Wir haben da 2 Blöcke da, 24 Redstone schon. Okay, ein bisschen Kies. Und schon einmal ein paar Eisenessenzen. Das ist doch schon mal easy nice. Das ist doch schon mal easy nice. Ich glaube, da oben haben wir soweit alles abgebaut. Ich muss einfach schauen, dass ich wirklich den Weg wieder finde. Weil das ist mir früher öppe mal passiert. Oh. Dort hinten hat es einen Creeper. Dort hinten hat es einen Creeper. Das ist mir früher noch recht viel passiert, dass ich mich total verlaufen habe in einer Höhle und einfach den Weg nicht mehr herausgefunden habe. Ich glaube, da ist jetzt ziemlich easy. Durch das, dass da Lava ist, wissen wir ja, dass wir da durch müssten. Und da habe ich ja schön markiert, dass wir da wieder rauf müssen. Jetzt bin ich nämlich gerade am Überlegen, ob wir schnell raufgehen, um zu schauen, dass wir schnell. Hoppa, hoppa, ich höre etwas. Ich höre etwas, ich höre etwas. Ah, das ist da unten! Ja, moin zusammen. Weil da hinten geht sie auch noch tierisch weit, viel, also wirklich viel weiter. Und ich bin sogar am Überlegen, ob wir, ehrlich gesagt, nachher langsam zurück zu unserem Haus, dass wir das besser markieren, wo wir gewesen sind. Und beim nächsten Mal können wir weiter erkunden. Aber ich habe irgendwie Angst, ich schaue da nur gerade schnell um, ob wir da irgendwo Diamanten sehen oder so etwas. Weil ich glaube, zum da runterkommen, müsste ich sowieso wahrscheinlich da mich runterbuddeln am besten. Oder da mit dem Wasser runter würde ja eigentlich auch sehr gut gehen. Aber für das haben wir da unten wieder ein bisschen zu viele Gegner, ehrlich gesagt. Endermen sind jetzt wirklich gar keine mehr um. Letztes Mal haben wir ja wirklich drei, vier Stück rum gehabt. Die sind jetzt komplett verschwunden. Da hinten haben wir auch noch eine Ecke, die wir noch nicht durchforscht haben. Komm, schauen wir gerade mal da noch schnell. Ui! So. Da mit denen können wir da gut abwehren. Da können sie. Kämpfen die gerade gegeneinander? Ja moin, das habe ich noch nie gesehen. Das habe ich jetzt aber noch nie gesehen. Okay, wer gewinnt? Links oder rechts? Go, go, go! Nice, okay, der Linke hat gewonnen. Dann können wir ihm noch einen Hieb geben und dann haben wir ihn nämlich auch erledigt. Aber wir sollten da unbedingt gerade nochmal schnell ausleuchten. Damit eben so Sachen nicht passieren. Da geht es auch wieder weiter. Okay. Habe ich da. Sind das da unten Diamanten? Ich glaube, da unten haben wir Diamanten. Das könnten Diamanten sein. Wir gehen jetzt gerade mal direkt schauen. Aber zuerst wollte ich da mal noch scheiß Gold abbauen. Genau, jetzt ist mir auch wieder eingefallen, für was man das Gold genau brauchen kann. Ich glaube, für Schienen kann man so Goldschienen bauen. Ui! Ich muss unbedingt essen. Das ist ein bisschen dumm gewesen. Das ist ein bisschen dumm gewesen. Weil jetzt habe ich ja wieder keine Ahnung, wo wir etwa sind. Ich leuchte da aber jetzt einfach mal komplett schnell aus. Hey, wie weit hinten geht jetzt das noch? Wir haben wirklich eine unendliche Höhle gefunden. Okay, und da ist Feierabend. Okay. Jetzt können wir auf dem Rückweg mal schnell das Zeug noch abbauen, dass wir da einfach wirklich kommt. Die Kohle nehme ich gerade noch ein paar mit. Wir haben ja schon wieder keine mehr im Inventar, wenn wir nochmal unbedingt Fackeln müssten machen. Voilà, voilà. Aber mit dem Zeug, let's go. Ein paar Steine machen nichts, die können wir nämlich auch noch gut gebrauchen. Wir müssen sowieso schauen, dass wir dann noch allgemein noch ein bisschen Stein farmen. Dann haben wir gerade wieder Eisen. Hei, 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 hei. Die Höhle, die macht mich fertig. Ich habe gedacht, wir gehen da in eine gemütliche Höhle, die irgendwann mal ein Ende hat, aber die Höhle, die hat einfach kein Ende. Die hat einfach kein Ende und jetzt sind wir da irgendwo oben runtergefallen und jetzt weiss ich nicht mehr genau, wo wir stecken. Das ist jetzt schon fast das grössere Problem. Das ist schon fast das grössere Problem, dass ich jetzt keine Ahnung habe, wo wir jetzt etwa sind, und da hinten geht es auch wieder weiter. Okay. Aber wir müssen mal schauen, dass wir irgendwann nachher richtig zurückkommen, also zu meiner Kiste, wo wir unser Zeug gelagert haben, damit wir auch können noch neue Sachen machen, also neue Spitzhacken und so. Und da geht es wieder tiefer ab. Und jetzt weiss ich nicht, wo die Diamanten sind. Jetzt habe ich keine Ahnung, wo die Diamanten sind. Wir haben Diamanten gefunden und ich weiss nicht mehr, wo sie sind. Nein! Nein! Wo sind wir denn jetzt da runtergefallen? Ah, da unten sind sie! Wir sind da schön zu den Diamanten runtergefallen. Okay, sind das Diamanten, oder? Ich bin mir sogar unsicher, ob das Diamanten sind, aber ich gehe jetzt einfach davon aus. Dann würde ich mal sagen, dann bauen wir sie einfach mal ab mit der Eisenspitzhacke. Sollte das eigentlich gehen? Jawohl, ich glaube, es sind wirklich Diamanten. Ja, moin. Und das nicht nur ein Block, sondern gerade mehrere, ja. Super. Da haben wir auf unserer Reise schon mal Diamanten gefunden. Für was man alles Diamanten außer noch für Rüstung kann brauchen, das können wir sonst auch mal gerne noch in die Kommentare schreiben, wäre ich ja ziemlich froh drum. Jetzt buddel ich da einfach rundum noch ein bisschen aus, ob da nochmal gerade irgendwelche auftauchen. Dann ist mir noch in die Kommentare mal geschrieben worden, dass ich anstatt mein Schild jetzt da, könnte ich eigentlich eine Fackel in die Hand nehmen und so würde sie mir eigentlich die ganze Zeit ausleuchten. Jetzt muss ich gerade mal ausprobieren, ob das geht. Hä, geht das denn? Okay. Also irgendwie leuchtet es mir nicht wirklich etwas aus. Nein, nicht wirklich. Okay. Aber ich habe es mal probiert. Ich habe es mal probiert. Aber ich habe nicht das Gefühl, dass jetzt das irgendwie ausgeleuchtet worden ist, durch dass ich die in die Hand genommen habe. Vielleicht habe ich es auch falsch verstanden oder falsch gemacht. Wenn das der Fall wäre, auch in Kommentar. Auch in Kommentar mit dem Zeug. So, wir haben wieder ein bisschen Redstone gefunden, wir haben Diamanten gefunden, also wir sind gut dran, wir sind gut dran. Was ist da eine? Gehen wir mal güchseln, vielleicht finden wir ja dann etwas Spannendes. Okay, das ist einfach ein bisschen Lava und ein bisschen Wasser. Okay, Doc. Da wäre jetzt aber cool, wenn wir da zum Beispiel das Ding einen Kübel hätten, dann könnten wir jetzt da über das Lava drüber einfach alles machen. Also einfach drüber leeren und dann würde sich das verwandeln in den schwarzen Stein. Ich weiß gar nicht, wie der heißt, der dunkle. Ich weiß gar nicht, wie der heißt. Ich weiß gar nicht, wie der heißt. So, zack. Wo sind wir jetzt da? Ich höre wieder einen Zombie. Okay, wir werden attackiert. Dürüdüdüm. Dürüdüdüm. Der Löli will es probieren. Komm da, Löli. So. Nice, okay. Den haben wir auch easy. Da oben ist noch komplett dunkel. Also dort sind wir in dem Fall gar noch nicht gewesen. Jetzt muss ich ganz schön schauen, wo wir runtergefallen sind. Aber ich glaube, wir sind da runtergefallen. Wir sind da nämlich gerade am Gold abbauen gewesen. Jetzt mache ich einfach noch etwas, einfach für mich jetzt mal schnell. Und zwar tue ich jetzt da so vier oder komm gerade sechs Fackeln an, da einfach alles voller Fackeln machen, dass, wenn ich den Weg nicht mehr herausfinde, dass ich weiss, dass ich irgendwie da rauf dann muss. Dass wir das irgendwie so machen. Oh, das Eisen nehmen wir doch auch gerade mal mit. Da hinten haben wir jetzt alles angeschaut, also da hat es auch gerade noch Eisen, das nehmen wir auch noch mit. Wir nehmen mit, was wir können. Wir packen alles ein. Weil dann haben wir sicher genug. So. Bup, ich habe irgendwo noch einen Zombie gehört, dass ich jetzt plötzlich von hinten angegriffen wird. Bitte nicht. Oh, Jägerli. Gott sei Dank habe ich noch schnell zurückgeschaut. Sonst hätte er mich einfach von hinten angegriffen. Der Löli, die kleine Made, die. So. Essen haben wir ja momentan auch noch ausreichend. Also 10 Steaks, mit denen sollten wir uns eigentlich gut können verpflegen. Hä? Oh, ich habe nicht fertig gegessen. Okay. Okay, wir sind gut dran. Ich würde mal sagen, wir probieren sonst jetzt einfach mal da durchzugehen. Weil da haben wir jetzt geschaut, wenn ich mich nicht täusche. Nein, da sind wir noch nicht durch. Wir sind da durchgeschaut und da unten ist also das Lava gekommen. Oder bin ich jetzt da im falschen Film? Ich muss jetzt einmal schon schauen. Die Zombies die ganze Zeit. Hey, da hinten sind wir gewesen. Sieht eigentlich ganz danach aus. Ich weiß nicht, ob wir. Okay, doch, da sind wir gewesen. Ich glaube, da würde sogar noch mal einen Aufweg führen zu dem Ort, wo wir vorher waren, bevor wir runtergefallen sind. Aber das lassen wir jetzt einfach mal schnell sein, sondern wir gehen jetzt wirklich da mal links schauen. Vielleicht stoßen wir ja nochmal auf Diamanten. Skelett! Ein Skelett! Du willst es gegen mich versuchen, dann komm. Eigentlich habe ich gemeint, Schild tut den Pfeil zurückschiessen, wenn er mich angreift. Aber wie es aussieht, ist das doch nicht der Fall. Okay, das ist noch gut zu wissen. Oder funktioniert das nur mit einem anderen Schild? Okay, da unten treffen wir nochmal auf ein paar Gegner. Da drunter auch ein Creeper. Ah, wir haben volles Leben. Oh, das sind aber einige. Da haben sich aber einige versammelt. Ich werde nicht von hinten angegriffen, oder? Nein, okay. Jetzt versuchen wir da sicher mal. Oh nein, jetzt habe ich gerade das Schild weggenommen. Ich nuddle. Okay. Versuchen wir mal den Creeper ein bisschen zu reizen, dass der sich sprengt. Hey, wie viele Creeper hat es da? Da geht alles von der Decke oben runter. Aber ein Kübel wäre jetzt cool, wo wir einfach könnten. Boom! Wir versuchen da mal in den Kampf hineingehen. Was ich aber sicher zuerst mal mache, ist einfach da mal schnell ein bisschen ausleuchten. So. Weil die kommen da, glaube ich, die schaffen es nicht, am Wasserfall entgegenkommen und das Skelett greift gerade den Creeper an, was natürlich ziemlich nice ist für uns. Der hat da noch irgendetwas fallen lassen, Spannendes. Okay, nice. Das haben wir gut anbekommen, dort hinten brennen ein paar Fledermäuse, das ist noch völlig in Ordnung und der Rest hat sich, glaube ich, selbst in die Luft gesprengt. Okay. Ziemlich gut schon mal. Gehen wir mal schnell da rüber schauen, weil ich glaube, das ist der Wasserfall, wo ich runtergehen wollte, also die grössere Schlucht. Wir dürfen nicht vergessen, ausleuchten. Genau darum und da hinten haben wir Diamanten. Okay. Dass die Skelette immer alles töten, was ihnen in den Weg kommt, finde ich noch richtig spannend. Ich habe nicht gewusst, dass sie sich anfangen gegenseitig töten. Diamanten! Was ist das? Oh mein Gott! Was ist das? Was ist denn das für ein kleines Ding? Das habe ich auch noch nie gesehen, oh mein Gott. Oh, jetzt greifen mich gerade mehrere an. Okay, du bist gestorben, weil du bist ziemlich nervig gewesen. Du bist eindeutig ziemlich nervig gewesen. Okay. Wir leuchten da mal aus. Da vorne haben wir, wie es aussieht, auch ausgeleuchtet. Aber das Gute ist, dass wir da Diamanten gefunden haben. Die nehmen wir natürlich liebend gerne mit. Richtig schmackhaft. Herausgefunden, auf welcher Höhe dass ich bin. Also welchen Knopf ich muss drücken, dass ich weiss, auf welcher Höhe ich bin, habe ich immer noch nicht. Ah, komm, ich muss mein Schwert nehmen und ich sollte unbedingt wirklich etwas essen. Ich sollte wirklich unbedingt etwas essen. Sonst kommt das, glaube ich, nicht mehr gut. Okay. Dann essen wir mal noch ganz kurz etwas, dass unser Leben sich danach fühlt. Diamanten, ich glaube. Hä, woher kommen die denn alle? Ah, von da oben! Ja, moin. Aber ich glaube, wir machen jetzt mal die Spitzhacke kaputt. Zum Stein noch abbauen, so ein bisschen rundum abbauen, dass wirklich alle Diamanten weg sind. Weil Stein können wir ja sowieso gebrauchen. Vielleicht können wir da plötzlich noch ein paar Diamanten führen. Aber sieht nicht danach aus. Okay. Das Leben ist voll, jetzt fehlt aber schon wieder ein Essensbalken. Und die kommen alle von da oben irgendwie. Okay. Wir haben einen Vorteil. Ich weiss wieder, wo wir sind. Also wenn wir den Wasserfall da raufführen gehen, wären wir am oberen Punkt wieder. Aber ich würde ja eigentlich gerne noch ein bisschen da unten durchforschen, ob wir alles haben. Jetzt ist nur die Frage, ob der Zombie da oben kommt extra. Oh! Es sind wieder mehrere aufs Mal. Es sind wieder mehrere aufs Mal. Wir verschwinden ganz kurz. Hä? Der läuft in mich rein. Was ist mit dem Löli? Was ist mit dem Löli los? Oh, man kann sogar beide miteinander hitten. Ja, das ist natürlich nice. Das ist noch gut zu wissen. Ich muss immer schauen, dass sie alle so hintereinander stehen. Dann kann ich alle gleichzeitig schlagen. So, wir essen jetzt noch mal etwas, um unser Leben anzufüllen. Und dann müssen wir mal schauen, ob wir da irgendwie durch die Schlucht durchkommen. Aber am besten wäre jetzt einfach so ein Kübel. Am besten wäre jetzt einfach der Kübel. Aber was wollen wir machen? Also entweder gehen wir zurück und gehen uns einen Kübel basteln, damit wir da können alles zumachen, damit wir dort rüber können schauen können. Dort sehe ich ja schon wieder ein paar Zombies rumstehen. Komm, machen wir doch das so. Gehen wir mal einen Kübel machen. Eisen sollten wir ja eigentlich genug zusammen haben, um das zu machen. Dort oben sehe ich noch so eine Spinne umeinander hüppeln. Und jetzt sollten wir ja eigentlich da einfach den Wasserfall drauf können. Gut, eigentlich können wir auch noch da rüber schauen. Weil da ist ja auch noch, von da sind ja alle hergekommen. Fackeln, zack, zack. Komm, schnell ausleuchten alles da. Schnell alles ausleuchten. Das Skelett können wir ja noch kurz ignorieren, aber da geht's auch wieder weiter und weiter und weiter. Ah, da ist fertig. Okay. Aber der Redstone, den gönnen wir uns noch. Der ist noch schmackhaft. Den gönnen wir uns noch, wenn wir schon gerade extra dahinter gelaufen sind. Da haben wir auch ein bisschen mehr auf Vorrat. So, oder? Dann machen wir uns wieder auf den Weg zurück. Dann haben wir ja gerade wieder eine Abzweigung, die wir anschauen können. Also ich glaube, wir kommen langsam Richtung Ende von dieser Höhle. Aber ich glaube, wir sind langsam richtig alle Verzweigungen durchgelaufen, die man durchlaufen kann. Ausser jetzt eben dort über das Lava drüber. Aber sonst sieht es da langsam recht clean aus. Wo ist denn das Skelett? Ich höre eins, aber ich finde keins. Ich höre eins, aber ich finde keins. Oh! Fledermaus. Okay. Wo ist das Skelett? Hä? Ah, da hinter mir plötzlich. Ah, dort oben hat es auch noch eine Fläche, die wir jetzt anschauen können. Komm da hin. Komm da hin, du Löli. Ist natürlich auch ziemlich nice, wenn wir da. Ah, komm, flackeln, fackeln. So. Ich glaube, ich muss mir das irgendwie anders einstellen, weil ich mache das immer so mit meinem Rollpad zum Hin und Her rollen. Oh! Dass ich das vielleicht irgendwie. Ich weiss auch nicht, ob man das auch mit Nummern kann auswählen, was man braucht. So, komm, geh ab und stirb. Er bleibt jetzt mal da unten. Er ist jetzt mal verbannt. Und jetzt bin ich gerade am Überlegen, ob man da sogar könnte da oben drüber laufen. Hey, wie bist du da drüber gekommen? Also wenn der das kann, dann schaffen wir das auch. Okay, ich habe wieder ein bisschen Schaden genommen. Ich glaube, ich sollte unbedingt noch mal schnell etwas fooden. Ich glaube, das ist gerade das Beste, was wir machen können. Oh, und der hat ein bisschen etwas freigesprengt. Ja, moin. Fackeln, zack. Versuchen wir mal so da drüber gehen. Weil dann haben wir ja soweit eigentlich alles angeschaut. Was ist das da hinten? Wieder ein Clip, wo kommt jetzt das her? Ich habe doch alles wunderschön ausgeleuchtet. Oder ist das das, was runtergefallen ist? Weil das ist jetzt verdammt schnell gestorben. Hat sich das wirklich der Weg da rauf? Ist jetzt wirklich der ganze Weg da raufgelaufen, nicht um mich runterschiessen? Ja, hallo? Kann ich das nicht hauen da unten? Komm wieder füre. Okay, moin. Ein Schlag und ein Stock gsi. Das hat sich auch gelohnt. Da oben haben wir wieder einen Enderman. Oh, ich darf ihn nicht anschauen. Darf ihn ja nicht anschauen. Dürfen einfach nicht anschauen. Oder haben wir wieder ein Skelett? Aber das hat sich gerade selber getötet. Okay. Aber das ist gerade gut, dass wir da noch einen Weg drüber gefunden haben. Aber ich sollte, glaube ich, nochmal unbedingt ein paar Fackeln machen. Wie viele Fackeln? Nein! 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 Wie hat das jetzt da runterfallen? Ich gehe lieber da weg, sonst gehe ich auch noch runter. Ist denn das jetzt da runtergefallen? Liegt es irgendwo da unten? Nein, voll nicht. Oh mein Gott! Wie dumm kann man nur sein? Oh mein Gott, nein! Ich habe meine Fackeln nicht runtergerührt. Wir brauchen wieder Holz. Wir haben kein Holz. Also doch, wir haben noch Stäbchen, hätten wir noch, aber uns fehlt Kohle. Haben wir gerade irgendwo noch schnell ein bisschen Kohle zum Abbauen? Hey, Lappi macht die Augen auf. Hey, Lappi macht doch die Augen auf. So. Zack. Ich höre wieder überall Zombies und alles. Ich finde das immer so komisch, weil eigentlich schaue ich auch richtig drauf, dass man alles wunderschön ausleuchtet, aber irgendwie funktioniert das doch nicht. Und es tauchen von irgendwo wieder irgendwelche Gegner auf, einfach zum mich plagen. So. Wo sind die? Die Geräusche machen mich wirr. Oh, da unten ist noch einer. Okay. Irgendwie gerade ober uns. Ja, komm, die ignorieren wir jetzt. Wir machen jetzt zuerst mal unsere Fackeln. Ne? Und das Mal muss ich schauen, dass ich sie nicht wieder flussabwärts rühre, also ins Lava rein. 56 Fackeln, mit denen sollten wir eigentlich ziemlich weit nochmal kommen. Essen haben wir ja auch noch genug. Ich würde mal sagen, solange wir noch Essen haben, machen wir einfach mal weiter. Jetzt laufe ich da noch falsch. Jetzt laufe ich Löli da noch falsch. Essen tue ich jetzt momentan noch nicht, weil es würde ja 4 Leben, also 4 Essensbalken auffüllen. Hä, wie bin ich jetzt vorher drüber gekommen? Bin ich jetzt voll los? Hä? Wieso? Jetzt bin ich völlig verwirrt. Jetzt bin ich doch vorher da rüber gekommen. Wieso komme ich jetzt noch wieder da rüber? Hä? Bin ich von weiter oben durchgegangen? Ah, ich bin da durch in dem Fall. Ah, okay, alles klar. Die Frage hat sich auch wieder geklärt. Ich bin irgendwie ein Stockwerk tiefer gewesen. Da hinten sehe ich auch nirgendwo wirklich spannende Sachen. Mehr so der Enderman dort oben, Sali. Und dann irgendwie noch ein bisschen Kohle, die da umeinander liegt. Aber irgendwie Diamanten oder irgendetwas in die Richtung finde ich jetzt gerade momentan nicht. Komm, Papa, und stirb. Das hast du verdient. Für das, dass du mich da hast wollen plagen. Hey, wie weit über geht denn das noch? Also eigentlich. Oh. Oh. Oder so, ja. Von mir aus, okay, ja. Wir haben es auf die andere Seite geschafft. Jetzt ist nur die Frage, wie wir dann wieder zurückkommen. Und die Frage ist sowieso, ob sich das gelohnt hat, da extra da rüber zu gehen. Aber es sieht danach aus, als würde es da gerade sowieso gerade weitergehen. Hey, das hört einfach nicht auf. Okay. Da kommen wir irgendwie mit einem Wasserfall ein bisschen rauf. Aber ich bin mir unsicher, da oben hat es, glaub ich, keinen weiteren Weg. Wir gehen jetzt mal da rauf güchseln. Aber das sieht einfach alles aus, als hätte es keinen weiteren Weg. Ich glaube, dann haben wir da so plus minus alles mal erforscht. Mein Gott. Ich kann ein bisschen besser aufpassen, aber da oben geht's nochmal weiter. Oder meine ich das nur? Und, zack. Geht's da oben noch weiter? Wir buddeln uns mal durch. So, dann haben wir nämlich die Spitzhacke auch noch für etwas brauchen. Ja, da geht's noch weiter. Okay. Okidok. Okidok. So. So noch. So. Da hat's aber nichts Spannendes gerade. Okay. Diamanten, ein bisschen Eisen. Jetzt bin ich am Überlegen, ob wir das noch mitnehmen wollen. Ich habe nämlich schon so viel gefarmt, dass ich die ganze Zeit das Gefühl habe, ja, eigentlich müsste ich ja nicht noch mehr haben. Aber ich glaube, man kann gar nicht genug haben. Darum komm, nehmen wir das Bier ein bisschen jetzt auch noch mit, oder? So, und jetzt versuchen wir mal. Ui! Was ist das gsi? Hat sich da wieder ein Creeper in die Luft gesprengt? Ohne meine Erlaubnis. Hey, aber da oben geht's halt noch mega weit rauf. Ich sehe selber fast nichts und ich habe keine Ahnung, ob's da oben nochmal eine Höhle hat. Aber ich bin am Überlegen, dass wir die jetzt wirklich mal überspringen und uns so langsam mal Auf den Weg zurück machen, weil wir müssten sowieso dann wieder langsam eine neue Spitzhacke haben. Vielleicht mal schauen, dass wir dann unsere Sachen, die wir gesammelt haben, mal in die Kisten ablegen. Damit die einfach safe sind, dass, wenn wir würden sterben, damit wir die dann einfach in die Kiste können abholen und nicht extra uns müssen den ganzen Weg zurückkämpfen. Und ich glaube, da sind wir sogar auf dem richtigen Weg zurück. Ich glaube, da kommen wir weiter. Schauen wir doch mal schnell. Oder bin ich da schon mal gewesen? Nein, da sind wir auch noch nicht gewesen. Okay. Muss ich mich schauen, dass ich mich irgendwo schnell kann orientieren kann. Da! Es hat sich gelohnt, so viele Fackeln aufzustellen. Ja, moin. Dann würde ich sagen, dann machen wir uns doch auf den Weg zurück rauf. Und dann schauen wir, dass wir alles deponieren können. Und dann schauen wir, ob wir noch ein bisschen weiter forschen. Oder ob wir uns das wirklich mal noch für ein anderes Mal aufsparen. Weil ich würde unbedingt gerne mal unser Hütchen noch ein bisschen weiter bauen. Wenn wir nicht sogar zügeln, weil ich habe mir nämlich Gedanken dazu gemacht, dass wir vielleicht sogar würden zügeln. So, dann haben wir 30, haben wir schon wieder gemacht. Diamanten haben wir noch recht viel. Ich würde sagen, das Eisen rühren wir jetzt einfach mal da rein noch. Diamanten haben wir 9 Stück gefunden. Schon ziemlich nice. Wir haben da fast einen 4 Stack, 64er Stack voll Eisen. Und wo ich denke, das ist noch ziemlich gut. Dann haben wir noch ein bisschen Gold. Also wir haben hure viele Sachen gefarmt. Ich muss schauen, dass ich die Sachen dann wirklich. Was ist denn eine Schallplatte? Was mache ich denn mit der Schallplatte? Da habe ich da irgendwie noch drei Bögen, die ich, glaube, gar nicht gebrauchen kann. Kann ich die irgendwie zusammentun? Nicht wirklich, hä? Okay. Dann würde ich sagen an dieser Stelle: Wir schauen in der nächsten Folge weiter, wie es weitergeht. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Wenn ja, Daumen nicht vergessen, Kommentar nicht vergessen, ein Abo, wenn ihr weitere Videos sehen wollt. Ich danke euch fürs Einschalten. Wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Minecraft mit eurem Schweizer. Danke vielmals und ciao.